Hey, habt ihr das mitbekommen? Und zwar eine Studie hat bestätigt, dass regelmäßiger Bierkonsum, das Erkrankten an Alzheimer, deutlich verringert? Weltklasse! Das ist Weltklasse! Wir wissen ja, dass Dorf Kinder ein gutes Gedächtnis haben, ja? Jedes Dorfkind kennt jede Straße im Dorf, die kennen jeden Nachbarn, die kennen die Autos von den Nachbarn, die kennen jeden Trecker vom Nachbarn, alles! Die ganzen Vorlieben, Hobbys, alles! Wir wissen alles! Hey, das ist die Lösung! Bier! Aber wenn man überlegt, wie viel Bier ich schon getrunken habe, dann müsste ich theoretisch mich selber an meine eigene Geburt erinnern, aber tue ich nicht eigentlich, hm, komisch. Gut, wenn ich auch zu viel Bier hatte, erinnere ich mich auch nicht mehr dran, ne? Also, keine Ahnung, ob es stimmt in der Studie, aber wäre cool, ne? Ja.